Glitternei vom kostbaren Blut, Jesu Christi, zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, Deine so sehr gerebtes Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, Deine so sehr gerebtes Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, Deine so sehr gerebtes Braut. Lüthanei vom kostbaren Blut Jesu Christi, Herr erbarme dich unser, Christus erbarme dich unser, Christus erbarme dich unser, Christus höre uns, Christus erhöre uns, Christus erhöre uns. Gott Vater vom Himmel, erbarme dich unser, Gott Sohn Erlöser der Welt, erbarme dich unser, Gott Heiliger Geist, erbarme dich unser, Heiligste Dreifaltigkeit ein einiger Gott, erbarme dich unser, Blut Christi, rette uns, Blut Christi des Eingeborenen, des ewigen Vaters. Rette uns, Blut Christi des menschgewordenen Wortes, Rette uns, Blut Christi des neuen und ewigen Bundes, Rette uns, Blut Christi in der Todesangst zur Erde geronnen, Rette uns, Blut Christi bei der Geiselung vergossen, Rette uns, Blut Christi bei der Dornenkrönung verströmt, Rette uns, Blut Christi am Kreuze ausgegossen, Rette uns, Blut Christi Kaufpreis unseres Heiles, Rette uns, Blut Christi die einzige Vergebung der Sünden, Rette uns, Blut Christi im Altarsakramen Trank und Reinigung der Seele, Rette uns, Blut Christi Strom der Barmherzigkeit, Rette uns, Blut Christi Besieger aller bösen Geister, Rette uns, Blut Christi Starkmut der Märtyrer, Rette uns, Rette uns, Blut Christi Kraft der Bekenner, Rette uns, Blut Christi Lebensquell der Jungfrauen, Rette uns, Blut Christi Stütze der Gefährdeten, Rette uns, Blut Christi Linderung der Leitenden, Rette uns, Blut Christi Trost der Weinenden, Rette uns, Rette uns, Blut Christi Hoffnung der Büsenden, Rette uns, Blut Christi Zuflucht der Sterbenden, Rette uns, Blut Christi Friede und Wonner aller Heiligen, Rette uns, Blut Christi Unterpfand des ewigen Lebens, Rette uns, Blut Christi Erlösung aus den Tiefen des Reinigungsortes, Rette uns, Blut Christi, Rette uns, Blut Christi Aller Herrlichkeit und Ehre überauswärtig, Rette uns, Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, Erhöre uns, Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, Erbarme dich, Lasset uns beten, allmächtiger ewiger Gott, du hast deinen eingeborenen Sohn zum Erlöser der Welt eingesetzt und wolltest durch sein Blut dich versöhnen lassen So lasse uns dann, wir bitten dich, den Lösepreis unseres Heiles verehren und durch seine Kraft vor den Üben dieses Lebens auf Erden beschirmt werden so dass wir uns im Himmel ewig seiner Frucht erfreuen dürfen durch Christus unseren Herrn, Amen Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit, Amen Maria mit dem Kinderliebe uns allen deinen Segen gib Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen Rosenkranz zum kostbaren Blut, drittes Gesetzchen Durch deine Mutter, oh Jesus, verbirg' uns auf ewig in deinen heiligen Wunden Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name Zu uns komme dein Reich Dein Wille geschehe Wie im Himmel, so auf Erden Unser tägliches Brot gib uns heute Und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben unseren Schuldigern Und führe uns nicht in Versuchung Sondern erlöse uns von dem Übe, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Durch deine Mutter, oh Jesus, verbirg' uns auf ewig in deinen heiligen Wunden Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde Überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Durch deine Mutter, oh Jesus Verbirg' uns auf ewig in deinen heiligen Wunden Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde Überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Durch deine Mutter, oh Jesus Verbirg' uns auf ewig in deinen heiligen Wunden Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde Überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Durch deine Mutter, oh Jesus Verbirg' uns auf ewig in deinen heiligen Wunden Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde Überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Durch deine Mutter, oh Jesus Verbirg' uns auf ewig in deinen heiligen Wunden Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde Überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Durch deine Mutter, oh Jesus Verbirg' uns auf ewig in deinen heiligen Wunden Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Durch deine heilige Mutter, oh Jesus Verbirg' uns auf ewig in deinen heiligen Wunden Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Durch deine Mutter, oh Jesus Verbirg' uns auf ewig in deinen heiligen Wunden Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Durch deine Mutter, oh Jesus Verwirg' uns auf ewig in deinen heiligen Wunden Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Durch deine Mutter, oh Jesus Verbirg' uns auf ewig in deinen heiligen Wunden Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit, Amen